Hallo, hallo und herzlich willkommen. Wir sind da in einem weiteren Let's Play, eine weitere Folge von Little Big Workshop. Ich bin noch ein bisschen am Aufmotzen von dem Raum, damit es da wieder von der Deko her stimmt. Ich bin immer noch absolut begeistert von unserem Holzspezialist, der dort wieder am Käfeln ist. Und warte darauf, dass da endlich das erste Katapult fertiggestellt wird. Das können wir schon mal liefern. Dann können wir wirklich noch mehr bauen. Oh, die sind einfach super. Zweite können wir, die sind einfach schnell gemacht. Das ist der grosse Vorteil von denen. Ich mache mal lattige Schäufeli. So. Machen wir 10 Stück. Irgendetwas stimmt noch nicht. Ah, da. So. Rot ist gut. 10 Stück los. Uiuiui, die sind ja riesig. Die sind ja riesig. Da gibt es etwas Neues. Ein einfacher Stuhl. Nein, der läuft auf. Da sind die neuen. Ski braucht, glaube ich, Metall. Ein Hocker für die Ikea. Der braucht Metall, damit er genug Stabilität hat. Und das Velo kann ich vergessen. Nein, läuft leider nicht. Was brauche ich da? Ich muss unbedingt mal die Premium-Materialien freischalten. Für das muss ich den silbernen Meilenstein haben. Da sind wir jetzt dran. Ja, das braucht Zeit, so ein Katapult herzustellen. Was braucht denn das? Ist das dann Zusammensetzung schon? Könnte sein. Da fehlt noch ein Katapulthebel. Der Kerl hat aber nicht so viel zu tun mit dem roten Mitziehen. Ja, es war wahrscheinlich noch zu früh, dass ich den eingestellt habe. Katapult sind fertig. Eine Errungenschaft. So, wie viel Kohle gibt das jetzt? 2 Katapult. Wir haben 12. Tschüss, 5101 Goldstücke. Nicht schlecht. Ja. Lager. Nochmal 4. Das ist ja Wahnsinn. Das ist schon Wahnsinn. Ich muss jetzt noch weiter optimieren. Rippen.
Also ich mache noch einen Raum für... der sinkt. Nein, der steigt wieder. Ein Raum für die ganze Plastikgeschichte. Das ist ja Formen zusammensetzen, Formen anmalen, zusammensetzen. Ja, aha. Formen zusammensetzen. Hm. Was macht denn der? Jetzt hat er das Holz dahinter gebracht, um es wieder dafür zu bringen. Du bist, glaube ich, ein bisschen kontraproduktiv, du grünen Käppli, du. Schon wieder? Oder haben die an dir erstellt? Ja, sie. Mhm. Komisch. Und jetzt wieder zurück. Hey, spinnt so. Wer braucht so einen runde Kuss? Der? Mysteriös. Wieso wird der nicht repariert? Was wäre denn da so ein Klebraum? So ein Klebraum, da könnte ich noch... Was fehlt mir jetzt noch? Die Biegemaschine brauche ich noch, oder? Damit wir dann grossen Stil katapultieren können. Aber die Nachfrage ist jetzt auch nicht mehr so top. Es fehlt der Bügi und den habe ich, der Bügi und der... Oder? Der ist 100%, der ist 25, ja. Bügi und Ausschneide. Das ist der. Das ist auch ein Vierer und der Büg ist auch ein Vierer. Ja, im Prinzip könnte man genau so einen Raum da bauen. Ach komm, das machen wir jetzt einfach. Das sind, wie viel habe ich gesagt? 8, 6, 14. 14, was macht die da aus? 7,5. Und die Tür ist dann halt, ja, ist halt kurz noch da. So. Sehr schön. Dann machen wir den Abfallkübel da hinten. So, bauen. Bauen.
Sehr schön. Ja, ich glaube, da können wir eigentlich dann auch genau das Gleiche nochmal bauen. Sprich... Getränkeautomat. Ja, ich weiß, es ist jetzt nicht wahnsinnig realistisch und schön, aber es ist durchaus effizient. Und ich bin ja ein grosser Liebhaber von Effizienz. Ja. Dann gibt es wieder eine Lagerfläche. 1, 2. Dann macht wenigstens einmal da der grüne Mütze ein bisschen Sinn. Ja. Und da rein kommt... Ah, Moment, ich muss noch... Was habe ich gesagt? Der Kleber, der... Und, zweimal, das sind 2. Also machen wir noch wiederum 2 Schalttafeln. Dann... Die kommen ja alle runter. Bügi. Kommt neu dazu und der Fräsi. Ja. 8000 Stutz rausgehauen. Strichstationen kommen da runter. So. Jetzt nimmt es langsam Form an und dann haben wir noch Pressstationen und wenn das alles hier fertig gebaut ist, wird es Zeit... Nein, das passt so. Das passt so. Schneller. Sehr schön. Verbinden. Machen wir einmal Strich. Und einmal. Dann muss ich dort dann nicht mehr die ganzen manuellen Einstellungen machen. Und der Eingang Schalttafeln. Schalttafeln. Plus noch die Zahnmaschine, die da so ein bisschen rumgammelt. Sehr schön. Wie sieht es von der Laune her aus? Ist okay. Sehr schön. Dann gebe ich da wieder einen Auftrag. Für ihn. So, und die machen wir jetzt natürlich neu auf die Schalttafel, genauso wie der auch auf die Schalttafel geht. So. Und da. Und der müsste ja eigentlich schon sein. Wunderbar. Ja, komm, machst du mal 10. Dann hast du etwas zu tun. Wunderbar. So, läuft. Das ist eine geschäftige Fabrik. Den noch wegnehmen, oder der steht, ja, der steht da noch nicht mehr weg. Mal rauf. Schauen tue ich eigentlich überhaupt nicht. Also ich mache das Lager grösser. Eigentlich lange so, wenn ich hier einen Blumentrog habe. Ja, ich habe von mir aus noch den Wassertrog dazu nehmen.
Machen wir den da rein, damit sie den kühlen Kopf haben beim Kaffee trinken. So. Und dafür mache ich das Lager grösser. Check. So. So. Und so. Wieso geht der nicht dahinter? Ah. Okay. Weil die Tür dort noch drinnen ist. Also machen wir wieder zurück. So. Und den ebenfalls in die Ecke. Wunderbar. Dann hat der Grünmütze wieder etwas zu. Der Grünmütze. Ich habe zu wenig Arbeiter, oder? Aber wenn dort steht, ich untätige Maschine. Ja. Macht wahrscheinlich Sinn, ein bisschen mehr Mitarbeiter einzustellen. Vielleicht eine Grünmütze ersetzen durch einen Bediener. Und dort den Pausenraum so ausbauen, dass ein bisschen mehr sagen wir, das Radio, Fernsehen. Fernsehen. Nö, Fernsehen kein Platz. Die Kicker. Dort Platz. So. Ah ja. Ein bisschen Entertainment. Platz habe ich genug. Und dann bestellen wir noch einen neuen Mitarbeiter. Zack, da ist er. Sehr schön. 29 Kaffee pro Tag. 29 Kaffees für 7 Mitarbeiter. Oh ja, wird schon lange. Vom Laune her sieht ja eigentlich alles so weit okay aus. Die beiden Räume wären natürlich schön, ich hätte ein bisschen mehr. Oh, für das stehen da einfach ein bisschen viele Maschinen drin. Das Katapult ist fertig. Jetzt müssen wir wirklich wieder mal ein bisschen Geld machen. Mhm. Was haben wir da? Der Gummiente. Jetzt hört mal auf mit dem blöden Velo. Kann man das nicht löschen? Sonst irgendetwas Neues dazukommen? Da wäre schön, wenn noch etwas Neues dazukommen, weil da geht die Nachfrage recht runter. Und ich muss massenhaft von dem Zeug bauen. Massenhaft. Was habe ich denn für einen Rang? Wo bin ich? 14. Ladebuchten will ich im Moment nicht machen, das verstehe ich immer noch nicht. Brauche ich nicht. Wäre echt noch praktisch. Ja, das lohnt sich irgendwie einfach nicht für die paar Aufträge.
Mal Katapult ausliefern. Für den nächsten Meilenstein muss ich 50 von denen machen. Boah. Ja, dann geben wir halt gerade wieder einen Auftrag. Aber jetzt hat es ja Neuigkeiten, Neuerungen gegeben. Ich habe neu den Bügi und den Fräsi, jawohl. Sehr schön. Ah, 4 ist okay. Der hat in dem Fall jetzt nichts mehr zu tun. So, da, ist gut. Ja, ich denke, ich werde jetzt das wieder laufen lassen. 20'000 ist auch nicht schlecht, aber ich will noch ein bisschen mehr Geld verdienen. Und weil da jetzt der Platz wirklich knapp wird, wird es Zeit, das Grundstück zu kaufen. Und das kostet 32'400. Ich könnte die kleinen nehmen, aber... Nein, ich komme schon gerade den grossen Kirchen anrichten. Dann würde ich sagen, ich schalte euch dann wieder zu, wenn ich das Grundstück hinterher gekauft habe und genug Geld verdient habe, zum im grösseren Stil aufbauen. Ich denke, ich werde dann wirklich mal anfangen. Ich muss Metall. Ich muss als nächstes wirklich Metallindustrie aufziehen. Holz ist jetzt super, Plastik ist in dem Rahmen, wo es im Moment Sinn macht, auch gut. Das ist jetzt Metall. Als nächstes kommt Metall. Jawohl. Das ist der Plan. Schlachtplan steht. Ich schalte wieder zu, sobald der Plan umsetzbar ist. Bis dahin wünsche ich eine schöne Zeit und tschüss.